Hey Leute, ich bin Tom, herzlich willkommen hier zurück im Wald. Wir kümmern uns heute mal wieder um die Lagerfeuerstelle, weil die Zeit hat wirklich gezeigt, dass wir doch noch ein bisschen was verbessern müssen, und zwar ganz konkret die Sitzmöglichkeit. All diejenigen, die meinen Kanal schon ein bisschen länger verfolgen, die wissen, ich habe schon verschiedenste Sitzmöglichkeiten für Lagerfeuerstellen gebaut. Das hier war zum Beispiel die erste, die war insofern auch ganz cool, allerdings hat was ganz Wesentliches gefehlt, und zwar die Rückenlehne. Nichts ist ärgerlicher, wenn man am Feuer sitzt und keine Rückenlehne hat, weil am Feuer sitzt man jetzt nicht nur eine halbe Stunde, sondern gegebenenfalls stundenlang mit Freunden und quatscht sich von einem Thema in das nächste. Auch die Bank und die Stühle, die ich mit Fritz zusammengebaut habe, die sind von der Konstruktion her ziemlich cool und eignen sich vermutlich sogar auch sehr gut für eine ebene Fläche. Wir befinden uns aber hier im Wald, hier ist alles krumm und schief und das Gelände ist sogar ein bisschen abschüssig, weshalb das eher nicht so praktisch ist. Weil man sitzt irgendwie immer schief, auch wenn es nur ein bisschen ist, ist es einfach viel zu schief, um da stundenlang zu sitzen. Und genau aus diesem Grund werde ich heute hinter mir an der Lagerfeuerstelle eine neue Sitzgelegenheit bauen, sodass wir hier stundenlang am Feuer sitzen können. Aber wisst ihr, was ich echt am meisten feiere? Anfang dieses Jahres habe ich ja hier 16 neue Bäume im Wald gepflanzt. Und ich sag mal so, die machen sich richtig gut, die sind angewachsen und stehen hier wirklich voll im Saft. Und das sieht einfach wunderschön aus, weil was hellgrüneres als das gibt es ja aktuell im Wald nicht. Das sind jetzt ein paar Reststücke, teilweise noch von der Hollywood-Schaukel und aus anderen Projekten, aber das Holz kann ich noch gut gebrauchen. Es hat eine gute Stärke von, ich würde sagen, so 6-7 cm. Da kann man auf jeden Fall ordentlich drauf sitzen und nichts biegt sich durch. Ich muss jetzt ein bisschen aufpassen, weil hier haben wir natürlich noch ein paar Baumstümpfe rausgenommen, aber nicht alle Wurzeln. Darum muss ich mich so ein bisschen den Gegebenheiten anpassen. Bedeutet konkret, ungefähr hier so wäre eine Möglichkeit. Gut, die Rinde kommt sowieso ab. Zack. Zack. Also ungefähr, ich sag mal so. Ja, das kann ich mir schon gut vorstellen. Jetzt haben wir hier noch ein Brettchen. Das wäre ja dann ungefähr hier. Und dann haben wir noch das dritte. Das ist genau das Pendant zur Hollywood-Schaukel. Relativ stark, aber es wird gehen. Und es wird vielleicht sogar ganz cool aussehen. Wenn es alles nicht so homogen ist, sondern so ein bisschen anders auch mal. Das ist so ein Maximum eigentlich. Das ist ja auch erstmal nur ganz grob. Ne? So kann ich es mir auf jeden Fall vorstellen. Wir haben vielleicht so 80-90 cm Abstand zum Feuer, absolut ausreichend. Und da wir verschiedene Abstände haben, können wir auch mal variieren, falls es an einer Stelle zu heiß werden sollte. Hier hinten kann man auf jeden Fall noch entspannt rumgehen. Vielleicht kann man sogar direkt aus dem Sitzen hier sich am Holzlager bedienen. Na gut, wenn jetzt noch die Rückenlehne dazu kommt, haben wir vielleicht, keine Ahnung, so 30-40 cm Platz zum Holzlager. Ist aber in dem Fall vollkommen ausreichend. Ich werde auf jeden Fall hier vorne bei der Stelle anfangen, weil das ist die Stelle mit den meisten Wurzeln und Baumstümpfen. Zumindest ehemaligen Baumstümpfen. Ich mir hier mal so ungefähr hin. Wir gucken und prüfen. Wichtig, Hose auf jeden Fall über den Schuh machen, weil sonst ist im Schuh gleich all das, was hier aus der Erde rauskommt. Ah, war keine Wurzel, sondern ein Stein. Und zwar der hier. Ich sag mal so, das ist wirklich ein geiles Tool. Ich meine, 3 Löcher sind fertig. Es geht gar nicht um das Thema Anstrengung, sondern vielmehr darum, es ist irgendwie gerade, es ist irgendwie gleichmäßig und es ist nicht alles aufgewühlt. Wenn ich jetzt mit einer Schippe hier hantieren würde, entsteht ja immer so eine große Kuhle, aber so habe ich tatsächlich nur das Loch, wo der Stamm zum Schluss reinkommt. Ihr wundert euch jetzt vielleicht, warum nehme ich hier die kleine Säge und nicht die große. Ich kann es euch sagen, weil die hier noch gerade sägt und die hier aber nicht mehr. Ich erinnere mich noch gut an das Wochenende bei Fritz im Wald zurück. Wir haben so ein paar Bäume gemacht und so.
Und auf einmal hörte ich nur, weil die Jungs sich auch unter anderem diese Säge in dem einen Team ausgeliehen hatten, dass die Säge feststeckte. Und ich glaube, hier gibt es jetzt ein kleines technisches Problem. Es ist relativ schief und darum sägt die Säge nicht mehr gerade. Ist natürlich für so eine Bankkonstruktion relativ blöd. Darum muss die erstmal ein neues Schwert bekommen und dann ist die auch wieder fit. Aber für den Moment muss es jetzt erstmal die kleine sein. Jetzt geht es daran, die Sachen erstmal in die Erde zu bringen, um mal zu gucken, ob das von der Höhe ausreicht und ob das soweit passt. Jetzt geht es natürlich noch darum, hier einmal die Stämme wieder anzugucken, damit die ein bisschen resistenter gegen die ganze Erdfeuchte und so weiter sind. Obwohl das bei uns tatsächlich voll klar geht, weil wir hier nur Sandboden haben. Bei so einem richtigen Mutterboden weiß ich gar nicht, ob ich hier jetzt auf Holz sitzen würde. Sage ich euch so, wie es ist. Zack. Es knistert und knistert und knistert. Sehr gut, so soll es sein. Ja, hier nochmal das Ergebnis von der Säge, von der Schrägsägaktion. Also schräger geht es kaum mehr. Wirklich jetzt. Aber wisst ihr, was das Ding ist? Der eine oder andere würde sich jetzt aufregen, hey, oh, ich habe das an mir anderen Leuten gegeben, mein Werkzeug, jetzt ist kaputt und so. Ich sag's euch ganz ehrlich, da wo ihr arbeitet, wird fallen auch Späne. Und selbst beim Baumfällen oder Baumzurechtsägen kann es einfach passieren. Darum, so ein neues Schwert ist jetzt auch nicht so immens teuer, wird einfach ausgetauscht und dann ist gut. Einfach mal ein bisschen verzeihen. Die Welt ist ja generell derzeit auch ziemlich, naja, ich sag mal knirschig so ein bisschen. Kann man auch einfach mal drüber hinwegsehen. Das sind jetzt hier die Kandidaten. Ich würde auf jeden Fall noch mal so gute 15 bis 20 Minuten warten, um zu gucken, ob das hier noch weiter qualmt. Da muss ich hier definitiv noch mal ein bisschen Wasser drüber kippen. Aber ansonsten ist dieses Angucken wirklich eine richtig coole Sache. Es geht schnell, ihr habt euer Holz geschützt und habt jetzt, sage ich mal, keinen Lack aufgetragen. Ja, hier noch die kleinen Glutnester so ein bisschen abklopfen. Zack, zack. Sieht gut aus. Und während die Baumstämme jetzt hier noch entspannt abkühlen, gönne ich mir auch eine kleine Erfrischung und zwar mit Holy. Ihr kennt das Ganze schon, ich habe es euch öfter schon mal gezeigt und ganz viele von euch haben es vor allem schon probiert. Das hier ist ein Energy Drink ohne Bullshit, denn hier ist kein Taurin drin und hier ist auch kein Zucker drin. Und ich sag mal so, ihr habt hier 50 Portionen in dieser Box drin und wir schauen mal, was das für ein neuer Flavor ist, denn den mixen wir jetzt mal an und gehen mal in eine kurze Testung rein. Also das Design finde ich auf jeden Fall schon mal absolut ansprechend. Jetzt gucken wir mal, wie das Ganze schmeckt. Schmeckt auf jeden Fall ultra fruchtig nach Grapefruit und ist dabei überhaupt nicht zu süß. Wenn ihr euch wie viele andere aus der Community auch mal mit Holy probieren wollt, dann schaut euch mal das Taster Pack an. Hier habt ihr nahezu alle Energy- und Eistee-Sorten von Holy drin und das Ganze für 13,99 €. Mit meinem Code TOM5 kriegt ihr 5 € Rabatt als Neukunde und mit TOM10 kriegt ihr 10% Rabatt auf eure Gesamtbestellung. Wir haben, wie gesagt, super gute Erfahrungen mit Holy gemacht. Einige von euch haben das auch schon bestellt und haben auch schon in den Kommentaren Feedback gelassen und so, dass ihr damit absolut zufrieden seid. Also wie gesagt, Tipp von mir, schaut euch das Taster Pack an und dann gönnt euch mal ein bisschen Holy. Ja, von der Höhe könnte vielleicht sogar schon gut sein. Die Frage ist, wo kommt jetzt welches Brett hin? Kurzes Probesitzen. Alles klar. Okay, wie sitze ich denn? Sitze ich schon gut? Kennst du noch tiefer ein bisschen? Ja, das muss noch ein Stückchen tiefer. Ja, ihr habt richtig gesehen, mit Wasserwaage, denn es gibt nichts Nervigeres, wenn die Sitzfläche schief ist. Das könnt ihr mir glauben. Ich glaube, sie ist noch sehr schief übrigens. Sie ist noch sehr, sehr schief. Ist noch ein ganzes Stück auf jeden Fall. Jetzt haben wir eine Chance. Yes, jetzt passt. Also so, wenn ich das so richtig sehe, muss der hier auf jeden Fall mal gut so ein Stück noch runter. Ist kein Problem. Wir testen wieder.
Aha. Ich glaube, ich bin in Übung. So kann es bleiben. Es ist nicht auf 100%, aber es ist fast nahezu. Wenn das hier noch ein bisschen ruckelt und so, dann ist das hier auch gerade. Schön, schön, schön. Und jetzt kann das hier natürlich wieder rein. Das passt gut. Das passt bestens. Die ist auf jeden Fall unten. Wahrscheinlich eher dann so. Ist das cool? Ja, für die Füße und die Kniekehlen auf jeden Fall. So machen. Das kann ja hier ruhig überstehen, das stört ja keinen. Ich hatte ja vorhin erzählt, dass ich eine Rückenlehne anbauen möchte, damit es halt beim Lagerfeuerabend irgendwie gemütlicher ist. Und ich habe mir Gedanken gemacht. Und zwar habe ich mir jetzt so ein paar Reststücke hier zurechtgesägt und werde die jetzt hier unten einmal anbringen, sodass ich hinten die Möglichkeit habe, eine Rückenlehne da anzuschrauben. Doch bevor ich das gemacht habe, hatte ich noch hier unten mir eine Markierung gesetzt. Ups. Zack. Und zwar da, wo der Stamm im Endeffekt hinkommt. Ich möchte jetzt nämlich das hier so anbringen. Wenn ich hier die Stammposition mit berücksichtige, kann ich dieses Brett oder diesen Balken später noch am Stamm befestigen und kriege es nochmal ein Stückchen fester, wenn es sein muss. Wenn man glaubt gar nicht, wie viele Kräfte in so einer Rückenlehne tatsächlich stecken. Wenn man sich da volle Kanne dran lehnt, soll es natürlich auch halten. Ich mache das hier wieder mit den Heko-Schrauben und zwar wieder über Kreuz, damit das hier wirklich maximale Stabilität bekommt und dann dürfte eigentlich nichts mehr wackeln. Durch meine Markierung habe ich aber, wie gesagt, noch so ein Backup. Jetzt gut konzentrieren, welche Seite, und zwar muss es hier tatsächlich auf diese Seite. So. Genau so. So, dann setzen wir noch mal Probe. Ah, ich sag's euch,
das ist ein ganz anderes Level, wenn hier auf einmal eine Lehne dran ist. Ich habe das Ganze jetzt nochmal geschliffen und die Seiten auch so ein bisschen abgekantet, damit man sich hier nicht so verletzt. Man kann hier ganz entspannt drüber gleiten, auch mit den Händen. Man kann hier theoretisch auch ohne Hose sitzen, also falls es mal ganz heiß an der Lagerfeuerstelle wird, geht das auch. Jetzt natürlich die Frage, was bekommen die Bänke für eine Farbe? Soll das Ganze naturbelassen sein, also irgendwie was Farbloses, oder doch eher eine Farbe wie zum Beispiel die Terrasse vom Hexenhaus? Schreibt es gerne mal unten in die Kommentare, was ihr machen würdet. Ich finde es richtig geil, ich bin total stolz drauf und ich finde auch die Optik, dass es so verschieden ist, ein bisschen gewellt ist, hier ein bisschen höher, da ein bisschen niedriger, finde ich richtig cool. Ihr könnt ja auch gerne mal eure Meinung in die Kommentare schreiben und ansonsten, wenn ihr Bock habt, sehen wir uns ganz bald wieder hier im Wald mit dem nächsten Bauprojekt. Vielleicht geht es auch mit der Waldhütte weiter, wir werden mal sehen. In dem Sinne, habt eine coole Zeit und bis ganz bald. Ach, das ist wirklich herrlich, also Naturmaterialien hier auf, ich sag mal, Möbelhausqualität. Ist vielleicht auch ein bisschen drüber, aber so eine geschliffene Oberfläche sitzt sich doch gleich nochmal ganz anders.